Also normalerweise müsste das heute eine ganz klare Angelegenheit werden. Was glaubst du, Sebastian? Gibt's wieder so einen klaren Sieg wie beim letzten Mal? Oh, das ist schwer zu sagen, Tom. Also schaut man nur auf das nackte Ergebnis, das nackte letzte Ergebnis, dann wird's auch wieder eine klare Angelegenheit. Aber ich denke, dass die Mannschaft jetzt weiß, was auf sie zukommt. Sie werden defensiv spielen, um dann vielleicht mit dem einen oder anderen Konter heute erfolgreich zu sein. Herrlich platziert. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Ja, hier gibt's kein Abtasten, kein langsam ins Spiel finden. 1:0 gleich nach ein paar Sekunden. Was für ein Auftakt. Fulminant, Tor in der 2. Minute. Das wird gefährlich. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Oh, das sieht gut aus. Klasse Kombination. Ja, und ich glaub, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz: Zeig ich da eine Karte oder nicht? Leichte Entscheidung für den Schiedsrichter, das muss Gelb geben. Gelb. Jetzt muss er aufpassen. Das Spiel dauert noch ziemlich lange. Da waren die Zuschauer schon aufgesprungen. Fast alle hatten den Ball drin gesehen und er bringt die Fingerspitzen noch dazwischen. Ja, das war nicht ungefährlich. Besser ist es, da auf Nummer sicher zu gehen und den Ball erstmal rauszuschlagen. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Richtig so. Gut gespielt. Ja, das Kopfballspiel, das hat er drauf, ohne Frage. Da war eine Portion Risiko mit drin, aber der Ball kommt an. Zentimeter haben da gefehlt. Und mit dem Tor, da wären sie wieder in der Partie gewesen. Ja, jetzt sucht er einen Mitspieler. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja. Gut gemacht. Sie kommen immer wieder rechtzeitig zurück. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Ja, der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Klasse, das Zuspiel, und das über diese Distanz. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Tja, und wenn sie's dem Abwehrspieler so leicht machen, bitte, schon hat er wieder den Ball. Er holt sich den Ball, gut gemacht. Jetzt versuchen sie da hinten mit Mann und Maus, ihr Tor sauber zu halten. Und was für eine Parade. Ja, das sah doch eigentlich nach einem sicheren Tor aus, aber der Keeper hat ausgezeichnet pariert. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Also da hat er wirklich Glück gehabt, dass er dafür nicht noch Gelb kriegt. Der Gegner war ja noch nicht mal in Ballbesitz. Ah, ein brutales Foul, das eindeutig mit einer Karte hätte bestraft werden müssen. Zieh ab, Junge! Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. Ja, vielleicht will ihnen der Torwart damit zeigen, spielt mal ein bisschen mehr über die Außen. Abstoß auf den Flügel. Und super, wie er den da rausgeholt hat. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Klasse, wie er den spielt. Das könnte jetzt gefährlich werden. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Ah, der kommt da zu spät in den Zweikampf. Schlechtes Timing. Es gibt Freistoß. Wenn man das Foul in der Zeitlupe sieht, wird deutlich, dass der Schiedsrichter hier eine Karte hätte zücken müssen. Oh, da hat sein Gegenspieler aber geschlafen. Ist das gute Abwehrarbeit? Nein, daraus könnte sich was entwickeln. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Und mit den Fingerspitzen wehrt er den Ball so eben noch ab. Eckball. Ja, ganz souverän, wie er da kein Risiko eingeht, nicht versucht, den Ball zu fangen, stattdessen die Faust nimmt. Und jetzt drängen sie nach vorne. So, den muss er jetzt verwandeln. Und was sagt der Unparteiische? Elfmeter! Ja, jetzt hat er überhaupt nicht überlegt. Zu Recht, es gibt den Strafstoß. So, wird das ein Tor? Pfosten, aber der Ball ist noch heiß. Also viel genauer kannst du den Ball gar nicht mehr schießen. Das ist der Halbzeitpfiff und mit einem 1:1 gehen wir hier in die Pause. Ja, ich bin sehr gespannt, ob beide Mannschaften dieses Niveau halten können. Sie sind ja wirklich gleich stark und, naja, vielleicht wird ja eine Mannschaft etwas dominanter. Also ich freue mich auf jeden Fall schon auf die zweiten 45 Minuten. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Ja, das Kopfballspiel, das beherrscht er wie aus dem Lehrbuch. Ja, das Zweikampfverhalten will der Trainer sehen. Da freut er sich. Aber der Abwehrspieler steht auch goldrichtig. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. So, für ihn ist die Partie gelaufen nach dieser gelb-roten Karte. Platzverweis. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Ja, bitte, warum soll man's nicht mal mit Köpfchen versuchen? So, die Gefahr erstmal wieder vorbei, der Ball ist geklärt. Und er überläuft die Abwehrspieler. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Der Schiedsrichter greift zur gelben Karte. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Ja, und die Fans wieder enttäuscht nach diesem schwachen Schuss. Super Pass. Und da musst du die Lücke erst mal finden. Die stehen hinten so kompakt. Nutzt er die Chance? Ja, das war klasse. Ja, was macht denn da der Schiedsrichter? Der sagt, weiterspielen, entscheidet kein Foul. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Und das ist unglaublich. Das Stadion explodiert förmlich hier nach diesem Tor. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Gut, jetzt können sie es erstmal ein bisschen ruhiger angehen lassen. Nach diesem Führungstor soll der Gegner doch mal kommen. Also so sollte man den Ball besser nicht verlieren. Und irgendwie konnte er den noch abwehren. Ja, der Torhüter auf der anderen Seite verlebt ja einen richtig ruhigen Nachmittag, aber der hier, Mensch, hat der schon viele Bälle gehalten. Also die Führung ist nur ihm zu verdanken. Ja, gut gerettet vom Torhüter. Ah, wunderbar gesehen. Souverän geklärt. Ja, das sieht der Trainer gern. Ja, da bleibt dem Schiedsrichter nichts anderes übrig. Natürlich gibt das einen Freistoß. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. Ja, das ist so. Jetzt wird's gefährlich. Ganz enges Spiel und die Uhr. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Ah, da fängt der Torhüter den Ball ganz sicher ab. Das wär's beinahe gewesen, aber so bleibt uns die Spannung erhalten. Da, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Das ist einfach super, wie die da hinten drin stehen. Taktisch ganz diszipliniert. Ja, also sie waren am Ende ganz schön mit den Nerven fertig. Aber es hat so gerade eben noch gereicht. Knapper, aber verdienter Sieg beim Schlusspfiff des Schiedsrichters.